Um zwei Module miteinander zu verbinden, platzieren Sie die vorbereiteten Module am finalen Standort und setzen Sie die Verbindungsmuffe auf den größeren Einlauf des Folgemoduls. Ziehen Sie diese gut fest. Öffnen Sie gleichzeitig die kleinere Seite. Schieben Sie nun beide Module bis zum Anschlag zusammen. Achten Sie darauf, dass die Dichtung das gesamte Rohr umschließt. Zwischen den Behälterkanten sollte nun noch ca. 65 mm Abstand sein. Ziehen Sie nun auch die kleineren Schellen an. Bei Verbindung der gepumpten Variante des Trommelfilters muss dieser 15 cm erhöht aufgebaut werden. Verwenden Sie hierzu drei handelsübliche Betonplatten mit einer Dicke von jeweils 5 cm. Auf Wiedersehen. Danach. Vielen Dank.